Hüt verzoewe i e Cherzli-Vers. Es heisst Cherzli. Und zwar, wenn man das jetzt anschaut, tut das ja so schön flämmle und es tut hier leuchten und mir es ist ein bisschen geschmückt für Weihnachten und da habe ich jetzt ein ganz schönes Versli dazu. Schau jetzt einmal das Kerzli an, mit dem hellen Flämmli dran. Wie es flackert und leuchtet, es macht uns fröhlich und gibt Mut, den Kleinen und den Grossen, und das tut allen gut. Ich tue es grad noch einmal sagen. Schau mal das Kerzli an mit dem Flämmli dran. Es flackert und leuchtet, es macht uns fröhlich und gibt Mut. Und das tut den Kleinen und den Grossen, uns allen gut. Jetzt, wenn ich das eben anschaue, kann ich euch noch erzählen, es braucht 4 Elemente, dass das Kerzli brennen kann. Also das Kerzli ist hart, wie eben die Erde. Das ist also ist wie die Erde. Und innen, wo das Flämmli brennt, gibt's auch eine Seele. Dort ist wie Wasser. Und das Flämmli, das brennt, kann nur brennen, Feuer, weil aussen dran Luft ist und es die kann verbrennen. Also für dass ein Kerzli kann brennen, braucht es Erde, Wasser, Feuer und Luft. Gerade wie die 4 Kerzen vom Adventskranz.